Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Matra International. Steht an der Box bereit. Moser. Ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Oliver. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gavin. Fährt an die Box. Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Rodriguez. Ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 12. Ist jetzt 13., direkt hinter dir. Rodriguez. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Rodriguez. Hat seinen Frontspoiler verloren. Pedro Rodriguez. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Backing in. Kollidiert mit Bowyer. Van Boyen. 8., etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 9. Rodriguez. Ist jetzt 10., direkt hinter dir. Rodriguez.